So, Leute, und zwar macht meine Maschine so komisches Geräusch beim Schleudern. Also wenn es anfängt, so ein Wackeln innen drin. Und yeah, das hört sich nicht so nice an. Und deswegen wollte ich euch fragen, ob ihr wisst, was das ist. Ja, aber jetzt hört man es nicht. Ich glaube, wenn sie anfängt, ein bisschen schneller zu schleudern, dann hört man es. Jetzt. Habt ihr es gerade gehört? Jetzt wieder. Dieses Duck-Duck. Habt ihr es gerade gehört? Was ist das? Die Maschine ist nämlich neu. Also wenn die jetzt irgendwie einen Lagerschaden hat oder sonst irgendwas, dann raste ich aus. Also jetzt hören wir nochmal zu. Ob da wieder was kommt. Also wenn sie schneller schleudert, dann habt ihr es gehört? Was ist das für ein Geräusch? Also wer mir sagen kann, was das ist, bitte schreiben. Und ja, Dankeschön. Hören wir mal nochmal hin, wenn es wieder kommt jetzt. Ob das jetzt dieses Geräusch macht, weil die Waschmaschine nicht so voll ist, keine Ahnung. Also ich weiß es nicht. Also bitte Hilfe, Hilfe, Hilfe. Also bitte schreibt mir unten in die Kommentare, ich würde echt dankbar sein.